الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله
أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولا على أنفسكم وبالوالدين والأقربين إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر عظيم इन आयात का तर्जुमा है कि ऐ वो लोगो जो ईमान लाए हो अल्लाह की खातिर गवाह बनते हुए इंसाफ Die Übersetzung dieser Ayat lautet, बन जाओ खा wo ihr अपने geglaubt खिलाफ habt, गवाही देनी पड़े या वालदैन खा कोई अमीर हो या गरीब दोनों का न्याय बस es geht um die Ayat, in denen die Gläubigen ermahnt werden, dass sie wahres Zeugnis ablegen sollen, selbst wenn es gegen sie selbst gerichtet ist oder auch gegen die engsten Verwandten. Und selbst die Feindseligkeit zu einem Volk soll sie nicht dazu anregen, dazu anstacheln, ungerecht ihr gegenüber zu sein.
Also sagt die Gegner des Islam versuchen von Zeit zu Zeit den Muslimen vorzuwerfen, dass sie den Nichtmuslimen gegenüber feindselig gesinnt sind und nach jedem Akt des Terrorismus, das irgendwo auf der Welt stattfindet, sei es von den sogenannten Muslimen oder anderen, oder das geschieht seitens der sogenannten Islamisten, und dies zu Anlass nehmend wird der Islam und auch die Persönlichkeit des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam zur Zielscheibe der Kritik. Es ist heutzutage die Jamaat, die Gemeinde des wahrhaftigen Liebhaber des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, die auf diese Kritik antwortet. Und die Gegner des Islam durch Argumente widerlegt. Außer verschiedenen Ayats aus dem Heiligen Koran, die gegen Extremismus und Terrorismus rezitiert werden, sind auch diese Ayats, die ich vorhin rezitiert habe, geführt, die beweisen, dass die Lehren des Islam bezüglich der Gerechtigkeit, welche ein höchstes Niveau haben, diese Lehren sind so, dass jeder, auch Nicht-Muslim, der selbst gerecht ist, wenn er diese Lehren hört, diese Lehren loben wird. Aber er wird gleichzeitig sich fragen, wo sind die Taten demgemäß? Und jene, die mit den Mitgliedern unserer Gemeinde in Verbindung stehen, die sagen, ja, es ist richtig, wir sehen einen Abdruck dieser Lehren in eurer Gemeinde, aber ihr seid eine ganz kleine Gemeinde unter den Muslimen, zahlenmäßig kleine Gemeinde. Aber das Bild des Islam, das wir haben, wird naturgemäß von der Mehrheit der Muslimen geprägt sein. Und die Ahmadis antworten darauf, jeder gemäß seiner Fähigkeiten, und im Allgemeinen hinterlässt das auch einen guten Eindruck. Aber es ist auch notwendig für uns, dass wir realistisch sind und dass wir uns selbst überprüfen. Auch wenn wir gemäß den Lehren des heiligen Koran und des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam und seiner Praxis demgemäß versuchen wir den Sachverhalt vor die Nicht-Muslime zu erklären, und zu einem großen Teil sind wir auch erfolgreich, und das ist auch der Grund dafür, dass wenn die Leute in den Zeitungen der Welt über den Islam schreiben, dass sie dann manchmal ausdrücklich und manchmal hinweisend indirekt schreiben, dass dass es eine kleine Gemeinde unter den Muslimen gibt, die gegen diese Formen von Extremismus und Gewaltanwendung ist, und die von sich behauptet, dass sie die wahren Lehren des Islam repräsentiert. Wenn ich
solche Kommentare der Nicht-Ahmadis über die Jamaat höre und wann auch immer ich die schönen Lehren des Islam vor die Nicht-Muslime präsentiere, so mache ich mir auch gleichzeitig Sorgen und meine Aufmerksamkeit wird daraufhin gelenkt, dass wir auch uns selbst überprüfen sollen. Inwieweit handeln wir gemäß diesen Lehren? Ist es vielleicht so, dass wir vor den Gegnern des Islam diese schönen Lehren präsentieren und sie argumentativ zum Stimmen bringen? Und das ist ausreichend für uns. Und wenn die Zeit kommt, wenn die Prüfung kommt und die Welt uns überprüft, dass dann das Handeln gemäß dieser Lehren in uns nicht vorhanden ist. Die Wahrheit über die Lehren tritt dann zur Erscheinung, wenn man geprüft wird und wenn man durch solche Situationen gehen muss und dann auch Probleme und Schwierigkeiten auf sich ladend gemäß den Lehren handelt und so handelt, dass er erfolgreich durch diese Prüfung geht. Ansonsten die Schönheit der Lehren, ohne dass man demgemäß auch selbst handelt, kann keine Gemeinde zu einer schönen Gemeinde machen. Es gibt auch Nicht-Ahmadi-Muslime, die vor den Gegnern des Islam diese Lehren präsentieren. Aber ihr Präsentieren dieser Lehren als die Schönheit des Islam kann zwar sie persönlich in den Augen der Nicht-Muslime gut erscheinen lassen und durch ihre Beziehungen zu dieser Person oder seine Argumente konnten sie auch vielleicht vor weiterer Kritik sich zurückhalten. Aber ein Ahmadi muss immer auch bedenken, dass wenn er die schönen Lehren des Islam vor der Welt präsentiert, dass er dann gleichzeitig sich selbst als einen Ahmadi-Muslim präsentiert und bekannt macht. Und als einen Menschen, der in dieser Zeit ein Teil jener Gemeinde ist, die die Anhänger jener Person sind, die den Islam wiederbeleben möchte. Und er sagt, ich bin Anhänger jenes verheißenen Messias und Mahdi, der mit diesem Anspruch gekommen ist, dass er die Lehren des Islam wieder zum Leben erwecken wird. Deshalb ist es so, dass das Handeln eines Ahmadi gemäß den Lehren des Islam nicht nur ihn selbst im positiven Licht erscheinen lässt, sondern auch die Vorstellung einer Gemeinde in den Köpfen der Nicht-Ahmadis entstehen lässt, die friedlich ist, Frieden liebt und höflich mit Menschen umgeht. Und wenn jemand Kritik
ausübt an einem Ahmadi, dann sagt man auch nicht, dass er ja, ein schlechter Mensch ist oder dieses oder jenes falsch gemacht hat, sondern es wird immer gesagt, höret und seht, der und der ist ein Ahmadi. Sie behaupten von sich zwar, die größten Repräsentanten des Islam zu sein und deren Gemeinde versteht sich als Repräsentanten des Islam, aber seht her, wie sie handeln. Und es gibt Leute, die mit der Ahmadis auch gemeinsam handeln, Geschäfte führen, und wenn es dann zu Schwierigkeiten kommt, dann schreiben sie mir und sagen, der ist ein Ahmadi und wir haben ihn vertraut und jetzt handelt er nicht rechtens und jetzt legt er nicht das wahre Zeugnis, so wie er das wahrheitsgemäß ablegen sollte. Also ein Ahmadi durch sein Handeln verschlechtert das Image, die Vorstellung der ganzen Jamaat. Und die Gegner finden dann Anlass zu sagen, sie haben diese und jene Ansprüche, aber ihr Handeln ist nicht dem gemäß. Und das ist etwas, was auch Hazrat Masih Islam bewusst war. Und deshalb hat auch Hazrat Masih Islam gesagt, dass wenn ihr zu mir attributiert werdet, wenn ihr meiner Gemeinde angehört, dann handelt nicht so, dass ihr auch mich in Verruf bringt. Also auf keinen Fall sollte ein Ahmadi so handeln, dass sein Handeln den weisen Messias Islam oder seine Gemeinde in Verruf bringen konnte. Und diese Sachen, die ich erwähnt habe, erklärt habe, demgemäß zu handeln, ist für jeden Ahmadi notwendig. Auf keinen Fall und unter keinen Umständen sollte man so handeln, dass man anderen Schäden zufügt oder sie auf irgendeine Art und Weise Nachteile bringt. Das kann gar nicht passieren, wenn man gemäß den Lehren des Heiligen Korans handeln würde. Das Niveau, das in diesen Ayats erwähnt worden ist, dieses Niveau zu erreichen in der eigenen Person, in dem Handeln gegenüber der Familie, gegenüber den Freunden, Geschäftspartnern, auf jeder Ebene soll unser Ziel sein. Darum müssen wir uns bemühen. Nur dann können wir in unserem Anspruch, in unserer Behauptung, dass wir mit dem Imam der Zeit verbunden sind, dazu wären wir berechtigt. Sonst wären diese Behauptungen nur leere Worte sein. Deshalb sollen wir uns darum bemühen, dass wir diese Sorgen von Hazrat Masih Maud Islam, die er zum Ausdruck gebracht hat, dass wir diese Sorgen minimieren. Das Erste, was hier gesagt worden ist, ist, dass in alle unsere Angelegenheiten unsere Zeugnisse für Gott sein sollen, gemäß seine Lehren sein sollen, in unseren Köpfen und in unseren Herzen soll nicht der Gedanke vorhanden sein, dass durch dieses Zeugnis ich für mich selbst irgendeinen Vorteil ziehen möchte.
sondern es muss nur der Gedanke vorhanden sein, dass ich die Zufriedenheit Gottes haben möchte. Dann ist gesagt worden, dass dies dadurch passiert, dass man gerecht ist und höchstes Niveau an Gerechtigkeit erreicht. Und das kann man nicht erreichen, solange man nicht auf der Wahrheit ist. Es soll nicht so sein, dass wir für uns zwar uns bemühen, dass niemand uns unserer Rechte beraubt und selbst wenn kleinste Sache in dieser Hinsicht passiert, dass wir anfangen zu schreien und zu klagen, aber wenn es um die anderen geht, um deren Rechte, um deren Vorteile geht, dass wir dann alle Lehren des Islam komplett außer Acht lassen. Gemäß den Lehren des Islam sind diejenigen, die Zeugnisse ablegen und die Entscheidungen treffen, auf Gottesfurcht hingewiesen worden. Wenn also wir zum wahren Zeugnis aufgefordert werden, dass wir anstatt die Wahrheit zu sagen, unklare, zweideutige Aussagen machen und versuchen, die Entscheidungen zu unserer oder unserer Verwandten und Freunden Gunsten zu beeinflussen. Und das ist, das nicht richtig ist, sondern wir sind darauf aufmerksam gemacht worden, dass wir die Zufriedenheit Allahs vor Augen haben sollten und ihr den Vorrang geben sollten und alles andere darunter stellen sollen. Man sollte dabei überhaupt nicht beachten, dass aufgrund des wahren Zeugnisses, in welche Schwierigkeiten ich geraten werde oder meine Verwandten oder meine Kinder, wenn ich gegen sie Zeugnis ablege, in welche Schwierigkeiten sie geraten werden oder meine Eltern oder Kinder oder Verwandte oder Freunde, wenn ich gegen sie Zeugnis ablegen werde, in welche Schwierigkeiten ich selbst geraten werde. Unser Gedanke sollte sein, dass wenn wir die Wahrheit sagen und wenn wir dafür unsere Umgebung, unsere Verwandten, unsere Besuchs verärgern und ihren Ärger zu sich ziehen, dass wir selbst dazu bereit sind. Allah sagt, dass eure Armut und euer Reichtum und eure Vorteile liegen nicht darin, dass diese Sachen von euren falschen Zeugnissen abhängen, sondern all dies hängt von den Segnungen Gottes ab. Die falschen Zeugnisse können euch nicht Vorteile bringen. Es ist richtig, es ist möglich, dass es vorübergehend man Vorteile zieht, aber dann letztendlich werden die Schäden, die Nachteile so sehr überwiegen, dass man sie nicht mehr ertragen wird. Ihr sollt Gott zum Freund nehmen und gemäß seinen Lehren handeln. Und um der Gerechtigkeit Genüge zu tun, sollt ihr immer die Wahrheit sagen und eindeutig sagen. Auch in eure private Handlungen, in den familiären Angelegenheiten, in den weltlichen Angelegenheiten, in den
geschäftlichen Angelegenheiten sollt ihr immer euch darum bemühen, dass ihr gerecht seid. Und anstatt solche Aussagen zu treffen, die von der Gerechtigkeit und Wahrheit wegführen oder Aussagen zurückzuhalten und Gottes Zorn auf sich zu ziehen, sollte man die Zufriedenheit Gottes als ein gläubiger Mensch vor Augen halten. Es gibt ein Ereignis aus dem Leben von Hazrat Masih Islam, als er ein Zeugnis ablegen müsste. Es ging um Ländereien und die Beschäftigten hatten einen Streit mit der Familie von Hazrat Masih Islam und es ging um Bäume. Und sie wussten, dass Hazrat Masih Islam immer die Wahrheit sagen wird, selbst dann, wenn es um die Ländereien von seinem Vater und seines Bruders ging. Und als er zum Zeugnis gerufen wurde, sagte er zu dem Richter, meiner Meinung nach gehören Sie den Beschäftigten und denen soll das auch gegeben werden. Und das Ergebnis davon war, dass all diese Bäume an die Beschäftigten gingen und die Familie den Streit verlierte. Aber Hazrat Masih Islam blieb auf der Wahrheit und legte wahres Zeugnis ab. Und das ist das Niveau, das zu erreichen wir uns bemühen sollten, wozu Hazrat Masih Islam uns ermahnt hat, wozu der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam uns ermahnt hat. Allah sagt, ihr sollt wissen, dass eure falsche Zeugnisse, durch eure falsche Zeugnisse konnte ihr vielleicht die Menschen täuschen, aber Gott konnte ihr nicht täuschen. Allah sieht alles und weiß alles, was ihr macht. Also auf der einen Seite wollen wir Frieden und Gerechtigkeit in der Welt verbreiten. Und wenn wir aber auf der anderen Seite in unseren Aussagen und in unserem Handeln für geringe weltliche Gewinne und Vorteile nicht dem gemäß handeln, so sind wir nicht jene, die auf der Wahrheit bleiben und jene, die Gerechtigkeit wiederherstellen, die den Frieden verbreiten, sondern wir werden dann zu jenen, die Teil des Unfriedens in der Welt sind. Also ein gläubiger Mensch, wenn er behauptet, dass er gegen die Ungerechtigkeit handelt und die Ungerechtigkeit ausmerzen möchte, so muss er die höchsten Niveaus an Wahrheit und an Gerechtigkeit zeigen, in die Tat umsetzen. Und wenn er seine Zeugnisse gemäß den Lehren Gottes gestaltet. In Surah Al-Maida hat Allah sagt, auch dieses Ayat hatte ich bereits zitiert, dass eure Zeugnisse sollen nicht in eurer Umgebung, in eurem Umfeld gerecht und wahr sein, sondern selbst wenn eure Feinde von euch Gerechtigkeit wollen, selbst dann sollt ihr gerecht handeln und auch sie sollen Vertrauen in euch haben und davon überzeugt sein, dass wenn ihr dazu gerufen werdet, dass ihr gerecht und wahrheitgemäß handeln werdet. Ein gläubiger Mensch handelt immer mit Gottes Furcht und er möchte immer Gottes Zufriedenheit erregen.
unsere Herzen sind frei von Feindseligkeit. Wir sagen, wir machen es bekannt, dass wir niemandem hassen und niemands Feind sind. Aber selbst die Feindseligkeit von anderen Menschen soll uns nicht dazu verleiten, dass wir, um sie zu schaden, falsches Zeugnis ablegen oder ungerecht handeln. Das sind die schönen Lehren, die wir vor die Nicht-Muslime präsentieren und durch die wir versuchen, die Schönheit der Lehren des Islams zu zeigen. Sie hören auf unsere Worte und möchten mehr über den Islam erfahren. Deshalb müssen wir immer denken, dass unsere Aussagen die Welt auf uns aufmerksam machen, aber unsere Behauptungen über die wahren Zeugnisse, über das Wiederherstellen oder Aufrechterhalten der Gerechtigkeit und unsere Behauptungen, Feindseligkeiten aus der Gesellschaft zu beseitigen und Frieden zu stiften, können in der Tat die Welt dann auf uns richtig aufmerksam machen, wenn auch unsere Handlungen demgemäß sind. Und deshalb hat Gott uns große Verantwortung übertragen und gesagt, dass wir Qawam hierauf sein sollen. Das heißt, in der Tiefe gehend auf diesen Sachen bestehen sollen. Wenn es also um Gerechtigkeit geht, dann sollt ihr in die Tiefe gehend alle Aspekte der Gerechtigkeit berücksichtigend gerecht sein. Und dieses in die Tiefe gehen und sich anstrengen, um die Gerechtigkeit, um der Gerechtigkeit Genüge zu tun, ist es, was letztendlich in der Welt Frieden verbreiten wird. Deshalb ist es heute unsere Aufgabe in der Welt, dass wir diese Lehren vor unseren Augen haltend in die Tiefen und in die Feinheiten dieser Lehren gehend sie praktizieren. Und in dieser Zeit sind es die Ahmadi-Muslime, die behaupten, dass wir die wahren Muslime sind, dass wir die wahren Gläubigen sind, weil wir den Imam der Zeit geglaubt haben, weil wir die wahren Lehren des Islam erfahren haben, gelernt haben. Und weil wir auch behaupten, dass wir versuchen, gemäß diese Lehren zu leben. Und deshalb ist es, wie ich bereits gesagt habe, für uns notwendig, dass wir uns überprüfen, inwieweit wir auf der Wahrheit sind, inwieweit wir auf Gerechtigkeit sind und inwieweit wie Hazrat Masih Islam das wahre Zeugnis ablegte und nicht darum kümmerte, dass es zum Nachteil für seinen Vater und seine Familie führen würde, dass wir auch demgemäß handeln. Wenn wir versuchen, dieses Niveau zu erreichen, dann müssen wir darüber nachdenken, warum es eine Atmosphäre des Misstrauens in unseren Familien herrscht. Warum es in manchen Familien nicht die Liebe zwischen Männern und deren Frauen ist. Warum es Probleme gibt zwischen die Brüder und warum die Beziehungen zerbrechen und warum Geschäft
Projekte, die als Freunde angefangen wurden, auf Feindseligkeiten und Streitigkeiten enden. Warum viele, auch mehr als früher, Ahmadis zu den Gerichten gehen und Streitigkeiten weiterführen. Das deshalb, weil für sich selbst andere Standards angelegt werden als für andere. Und das müssen wir immer beachten. Alle, ob ein Amtsinhaber oder ein anderer Ahmadi. Jeder muss dies beachten, da wir diese Aufgabe haben, die Lehren des Islam in der Welt zu verbreiten, wie wir diese Lehren auf die beste Art und Weise verbreiten können. Und dies so, dass wir Gottes Zufriedenheit erregen und von ihm dafür die Belohnung erhalten. Und gemäß dieser Lehren müssen wir dann auch handeln. Hazrat Masih Islam sagt, der Schutz, der von Gott kommt, dem gibt es nichts Gleiches. Es gibt nichts, das so wäre, aber etwas Unvollständiges kann einem Menschen nicht helfen. Wenn jemand zum Beispiel Durst hat, können ihm dann einige Tropfen Wasser helfen, oder wenn man hungrig ist, werden dann einige Gramm Brot ihm weiterhelfen? Nein, sondern solange er nicht viel Wasser trinkt und nicht viel isst, wird sein Durst und sein Hunger nicht weggehen. Desgleichen ist es notwendig, dass man bei den guten Taten das volle Maß erreicht. Unvollständige Taten können nicht die Zufriedenheit Gottes erregen. Also macht eine Pause. Und sie können nicht zu den Segnungen führen. Gott hat versprochen, dass wenn ihr gemäß meinem Wunsch handelt, dann werde ich euch belohnen. Also sagt, diese Verantwortung, die wir tragen, um die Botschaft des Islam in der Welt zu verbreiten, dafür ist es notwendig, dass wir auf jeder Ebene Gerechtigkeit und Wahrheit verbreiten und demgemäß handeln. Man muss auch bei den Rechten der Mitmenschen in die Tiefe gehen, die Feinheiten beachtend handeln. Und das Gleiche gilt auch für die Rechte Gottes. Möge Allah uns dazu befähigen. Amen. Damit wir einerseits unsere Häuser und unsere Gesellschaft ideal gestalten können, dass wir auf der anderen Seite auch die Tabligh-Arbeit machen können und die Lehren des Islam verbreiten können, dass wir die Lehren des Islam für die Welt erklären können und die Welt vor der Zerstörung retten können. Die Welt bewegt sich zurzeit mit höherer Geschwindigkeit zur Zerstörung hin. Weder die Muslime noch die Nicht-Muslime sind gerecht. Und nicht nur, dass sie ungerecht sind, sondern sie haben die Höhen an Ungerechtigkeit erreicht. Und in dieser Situation ist es allein die Ahmadiyya Muslim Jamaat, die die Welt retten kann. Und dafür muss jeder Ahmadi in seiner Umgebung, in seinem Kreis handeln. Und diese praktische Bemühungen sollen gekoppelt werden mit Dua. Die Handlungsweise der muslimischen Länder
hat sie einerseits in innere Schwierigkeiten gestürzt und andererseits auch äußere Gefahren zu sich gezogen. Diese Gefahren sind an ihrer Türschwelle und es sieht so aus, dass ein großer Krieg uns bevorsteht und die Welt, wenn sie diese Gefahr nicht missachtet, so ignoriert sie auf jeden Fall. Deshalb ist es notwendig, dass wir auch sehr viel Dua machen, möge Allah uns dazu befähigen. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر